Kommst du auch an das Arguvia-Fest? Grüezi miteinander! Oder in der Bonjour, in der Stadt, in der wir heute sind. Wir sind in Lausanne und haben ein Problem. Ja, wir zwei Habaschen können kein Französisch, hä? Wieder viel überlegt. Aber vielleicht können sie Deutsch, darum gehen wir sie mal fragen. Und dann machen wir uns das Arguvia-Fest schmackhaft. Hola, bonjour, bonjourno! Tu connais le grand fête? Cantons d'Argouvi? Le, le, ähm... Le, le acte? Musique? La Musique? La Musique? Oui. Juliet. Non, Juliet. Juan. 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 Con Hertz, Lucas Crème, Félixienne und Birfeld. Tu parles German? Non. Oh non! Kennt ihr auch ein bisschen Deutsch? Eine schöne Banane. Kanton-Argou? Toronto-Lawodau. Radio Arguvia? Radio Arduvia. Und das ist das Arguvia-Fest? Und das ist die Arguvia-Fest. Ja! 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 Radio Arguvia-Fest. Radio Arguvia. Ja, horn. Ja!